Hallo, heute möchte ich mit euch diesen Vogel machen. Alles was ihr dafür benötigt wären zuerst ein Loom. Den Loom baut ihr zuerst so zusammen. Ihr nehmt eure mittlere Reihe und das Mittelstück heraus und setzt die beiden äußeren Reihen genau gegenüber und die Öffnungen zeigen nach rechts. Dann benötigt ihr natürlich eure Gummibänder. Ihr braucht 75 blaue, 55 grüne, 2 schwarze, 2 rosa, 11 orange und 85 weiße Gummibänder. Dann braucht ihr natürlich noch euren Haken und legt euch noch einen Stift bereit, um eure fertigen Reihen abzustreichen. Wir wollen unten rechts beginnen. Der Vogel geht über alle 13 Stäbe unseres Looms. Wir beginnen unten rechts und es geht mit vier blauen los. Nehmt euren Loom. Wir beginnen unten rechts. Nehmt euch immer zwei Gummibänder und nun wollen wir die untersten vier Stäbe damit bespannen. Nehmt euch zwei und spannt sie über zwei Stäbe. Das Ganze noch zweimal. Wenn ihr das Ganze gemacht habt, nehmt ihr euch einen blauen und umwickelt den letzten Stab. mehrmals da rumwickeln. Und nun lumen wir das Stück ab. Geht hinter den umwickelten Gummi und holt euch die unteren beiden. Bringt sie nach links. Das Ganze noch zweimal. Wenn wir das haben, beginnen wir nun, unser Blau von der vorderen Reihe auf die hinterste Reihe zu spannen. Ihr nehmt euch wieder zwei und geht von vorn auf den hinteren Stab. Das Ganze viermal. zwei, drei und vier. Ihr benutzt auch immer zwei Gummibänder, damit der Vogel am Ende eine gute Stabilität hat. Wenn ihr das habt, heben wir nun unser vorderes Stück darüber. Nehmen und darüber heben. Schiebt es auf die Mitte. Und somit wäre unser Anfang für die erste Reihe gemacht. Diese können wir nun wegstreichen. Nun beginnt unsere zweite Reihe. Diese verlängert sich auf der linken Seite um vier weitere Stäbe. Dieses Stück wollen wir nun zuerst machen. Dafür machen wir den Anfang, wie wir ihn gerade gemacht haben. Geht ein Stück nach links. Zählt vier Stäbe weiter. Bespannt nun drei Stäbe mit weiß. Nehmt wieder zwei Gummibänder. Eins, zwei Mal. Damit drei Stäbe weiß darauf haben. Und nun den einen Stab wieder mit blau. Noch einmal. Nun umwickelt ihr auch wieder diesen vierten Stab mit einem Gummi. Mehrmals darum wickeln. dann loomt dieses Stück wieder ab. Jetzt spannen wir wieder unsere Gummibänder. Einen weißen Gummi über die vordere Reihe. Ihr nehmt euch einen und spannt diesen über acht Stäbe, damit wir die beiden Stücke miteinander verbinden. Nun wollen wir wieder von der vorderen Reihe auf die hintere Reihe unsere Gummis spannen. Wir schauen wieder bei unserem Bild. Wir brauchen drei Weiß, einmal Blau, dreimal Grün und einmal Blau. Genauso spannen wir nun unsere Gummis. Immer von links nach rechts. Ihr nehmt euch wieder zwei. Es geht los mit dreimal Weiß. Eins, zwei, drei. Drei, einmal Blau, dreimal Grün, eins, zwei und drei. Und noch einmal unser Blau. Wenn ihr das habt, heben wir nun zuerst den vorderen weißen Gummi darüber. Einfach nehmen und darüber heben. Nun hebt ihr zuerst auf der linken Seite unser gelumtes Stück darüber. Nehmen und auf die Mitte bringen. So. Und die rechten vier Stäbe, da befinden sich jetzt immer vier Gummibänder. Und ihr hebt nun die unteren beiden darüber. Das macht ihr auf der vorderen und auf der hinteren Reihe. Und alles nach unten drücken. Somit wäre unsere nächste Reihe fertig. Streicht es wieder weg. Die nächste. Diese verlängert sich auf der linken Seite wieder um einen Stab. Wir brauchen unseren weißen Gummi auf der vorderen Reihe. Da es immer mehr Stäbe werden, nehmen wir nun zwei Gummis dafür. Links wird es um einen Stab länger. Da beginnen wir und spannen den Gummi über sechs Stäbe. Dann nehmt ihr euch noch einen weißen. Spannt diese von dem sechsten über die restlichen Stäbe. Und nun können wir einfach wieder von vorn nach hinten unsere Gummis spannen. Es geht los mit vier Mal Weiß, einmal Grün und vier Mal Blau. Ganz links. Vier Weiß. Zwei. Drei. Drei. Vier. Einmal Grün. Und vier Mal Blau. Eins. Zwei. Drei. Drei. Und vier. Jetzt werden wieder die weißen Gummis darüber gehoben. Ihr nehmt immer zuerst den, den ihr zuletzt darauf gelegt habt. Der rüberbringt, den zweiten. Und nun überall die unteren beiden. Ganz links. Der Stab bleibt. Alle anderen die unteren beiden darüber bringen. Und nach unten drücken. Reihe weg streichen. Die nächste Reihe verkürzt sich auf der rechten Seite um drei Stäbe. Und verlängert sich links um einen Stab. Zuerst wollen wir die rechte Seite verkürzen. Es müssen drei Stäbe weniger werden. Dafür hebt ihr ganz rechts die beiden Gummis vom Stab. Und bringt sie auf den linken Stab daneben. Vorn und hinten. Und nun hebt ihr die unteren beiden darüber. Das Ganze noch einmal herunterheben und nach links bringen. So lange, bis wir drei freie Stäbe haben. Und die unteren beiden wieder darüber. Noch einmal. Und die unteren zwei darüber. Nun spannen wir unseren Weißen über die vorte Reihe. Und links verlängert sich das Stück wieder um einen Stab. Diesmal reicht wieder einer. Geht von links einen Stab mehr über alle Stäbe. Nun können wir wieder von vorn nach hinten unsere Gummis spannen. Dafür brauchen wir fünfmal Weiß, einmal Grün und einmal Blau. Ganz links. Fünf Weiß. Eins. Zwei. Drei. Vier. Und fünf. Dann einmal Grün. Eins. Und einmal Blau. Nun hebt ihr wieder den vorderen Weißen darüber. Und alle unteren Gummis. Der ganz linke Stab bleibt wieder. Und nach unten drücken. Reihe weg streichen. Die nächste. Diese bleibt links gleich und verlängert sich rechts um einen Stab. Nehmt wieder einen Gummis. Beginnt wieder links. Geht über alle Stäbe und einen extra. Das ist rechts um einen Stab verlängert. Insgesamt acht Stäbe. Dann beginnen wir viermal Weiß, zwei Grün und zwei Blau. Viermal Weiß. Eins. Zwei. Drei. Vier. Zweimal Grün. eins, zwei und zweimal blau, eins und zwei. Hebt nun wieder den vorderen Weißen darüber und die unteren Weißen ganz rechts, der Staub bleibt wieder. Und alles nach unten drücken. Reihe wieder wegstreichen und die nächste. Diese verlängert sich rechts auch wieder um einen Start. Zuerst folgt unser Gummi über die vordere Reihe. Diesmal nehmen wir zwei, von links geht über fünf Stäbe und den nächsten Gummi über die restlichen und es verlängert sich rechts um einen Stab. Nun geht es weiter mit zweimal blau, sechsmal grün und einmal blau. Geht nach links, zweimal blau, eins, zwei, sechsmal grün, eins, zwei, drei, vier, vier, fünf, sechs und einmal blau. Nun werden die vorderen Weißen wieder darüber gehoben und die unteren Weißen wieder wegstreichen. Und die unteren Weißen wieder wegstreichen. Und die unteren Weißen wieder wegstreichen. Der ganz rechte Stab bleibt wieder. und die unteren Weißen wieder wegstreichen. Und nach unten drücken. Reihe wegstreichen. Die nächste. Diese verlängert sich auf der linken Seite um einen Stab und rechts bleibt es. Geht nach links, nehmt euren Weißen, ein Stab mehr, spannt diesen wieder über fünf Stäbe und den nächsten über die restlichen Stäbe. Wir schauen. Es geht los mit einem blauen, dreimal weiß, zwei blau, drei grün und ein blau. Wir beginnen. Ganz links auf den freien Stab. Einmal blau, dreimal weiß, eins, zwei, drei, und noch einmal blau. Zwei, zweimal blau, eins, zwei, dreimal grün, eins, zwei und drei und noch einmal blau. Nun hebt ihr wieder die vorderen Weißen darüber und nun die unteren Weißen. Der ganz linke Stab bleibt wieder. Alles nach unten drücken und die Reihe wegstreichen. Die nächste verlängert sich auf der linken Seite um zwei Stäbe. Da kommt nun unser Schnabel. Ganz links solltet ihr auch noch zwei freie Stäbe haben. Wir beginnen mit unserem Schnabel. Dieser wird genauso gemacht, wie wir unseren Anfang gemacht haben. Nehmt zwei Orangene, spannt diese über die beiden Stäbe. Nehmt einen Orangene, umwickelt den zweiten Stab. Loomt dieses Stück ab. Nun folgt unser Weißen Gummi. Dieser soll jetzt über alle Stäbe, die wir besetzt haben, gespannt werden. Einmal gehen wir auf sechs Stäbe. Dann nehmt ihr noch einen weißen und geht über die restlichen Stäbe. Nun geht es wieder links weiter. Auf zwei Stäben spannt ihr Orange von vorn nach hinten. Nun schauen wir unser Bild. Dann geht es weiter mit zweimal weiß. Einmal rosa, weiß, ein grün, zwei blau, zwei grün und wieder ein blau. Also es geht weiter. Zweimal weiß, zwei, einmal rosa, einmal weiß, einmal grün und wieder ein blau. Zweimal blau, eins, zwei, zweimal grün, eins, zwei und noch einmal blau. Nun hebt ihr wieder zuerst die vorderen weißen Gummis darüber. Dann auf der linken Seite unser gelumtes Stück und auf allen anderen Stäben die unteren beiden. und alles nach unten drücken. Reihe weg streichen. In der nächsten Reihe. Verkürzt es sich auf der linken Seite um einen Stab. und dann haben wir in der Mitte auch einen freien Stab. Zuerst wollen wir links den Stab frei bekommen und in der Mitte diesen Stab frei machen. Ihr geht also ganz nach links. Nun werden die linken Gummibänder auf die rechten Stäbe gebracht. Rechts daneben. Und die unteren zwei werden darüber gehoben. Dann geht ihr nach rechts. Nun wollen wir in der Mitte den einen Stab frei bekommen. Wir haben rechts bei dem Flügel genau drei Stäbe. Also zählt rechts drei Stäbe und den vierten wollen wir leer bekommen. Dafür nehmt ihr euch die Gummibänder und hebt sie auf den rechten Stab daneben. und hebt die unteren beiden darüber. Jetzt wollen wir zuerst den Flügel beenden. Dafür spannen wir nun erstmal einen weißen über diese drei Stäbe. Diesen wickeln wir zweimal da rum. Legt ihn da rauf. Verdreht ihn. Und noch einmal da rumlegen. Dann bespannen wir die drei Stäbe. Einmal geht es mit blau los. Dann ein grün. Und noch ein blau. Jetzt hebt ihr wieder den unteren weißen darüber. Und die unteren beiden. Nach unten drücken. Jetzt verkürzt sich das Stück auf der linken Seite wieder um einen Stab. Dass am Ende nur noch zwei belegt sind. Nehmt also die Gummis und bringt sie auf den rechten Stab. und die unteren beiden darüber. Nun nehmt ihr wieder einen weißen. Wickelt diesen auch zweimal um die beiden Stäbe. da rauf und noch einmal da rumlegen. Nun voll zweimal blau. Eins. Zwei. hebt wieder alles darüber. Hebt wieder alles darüber. Zuerst der weiße. Dann die unteren beiden. hinten. Und nun haben wir am Ende nur noch einen Stab. Das machen wir jetzt auch. Ihr nehmt jetzt die rechten. oben. Legt sie auf den linken Stab. hebt die unteren zwei darüber. Nun nehmt ihr eure hinteren Gummibänder. Legt sie vorn auf den Stab mit darauf. Dann nehmt ihr zwei weitere blaue. Und diese werden nun da hindurch gezogen. Geht mit euren Haken da hinein. Zieht die anderen beiden hindurch. Legt alles auf euren Haken. Und nun die vorderen beiden durch die hinteren zwei ziehen. Und festziehen. Und nun könnt ihr das Stück abheben. Somit wäre unser Flügel beendet. Und nun können wir mit unserer Reihe weitermachen. Mit unserem Kopf. Dieser geht über sieben Stäbe. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Wir beginnen links mit blau, weiß, schwarz, zweimal blau, grün und blau. Und nochmal blau. Zuerst folgt unser weiße Gummi. Diesen spannen wir über alle Stäbe. Dann geht es los. mit blau. Einmal weiß. Einmal schwarz. 2 weiß 2 einmal grün und einmal blau Nun hebt ihr alles wieder darüber Zuerst unser weißer und nun die unteren beiden alles nach unten drücken die Reihe wieder weg streichen die nächste diese bleibt von der Länge geht mit einmal blau los 3 mal weiß, 2 grün und ein blau Nehmt wieder einen weißen spannt ihn über alle Stäbe Dann geht es los mit einmal blau 3 mal weiß 1 2 3 dann 2 mal grün 1 2 und zum Schluss noch einmal blau Nun wieder alles darüber heben die unteren beiden und alles nach unten drücken Reihe weg streichen die nächste diese verkürzt sich links und rechts um einen Stab das machen wir wieder zuerst geht auf die linke Seite nehmt euch die Gummis legt sie auf den rechten Stab daneben hebe die unteren zwei die unteren zwei drücken das gleiche auf der rechten Seite auf den linken Stab bringen und die unteren zwei wieder darüber heben Nun schauen wir nochmal das Stück geht mit einem blau los 3 mal grün und einem blau zuerst der weiße über die vorderen Reihe dann einmal blau 3 mal grün 1 2 3 und noch einmal blau Nun wieder alles darüber heben erst der weiße und die unteren zwei 3 und nach unten drücken Reihe weg streichen Nun beginnt unsere letzte Reihe diese verkürzt sich links und rechts um einen Stab und 3 mal blau Zuerst verkürzen wir wieder Wir beginnen links die Gummibänder wieder nach rechts bringen die unteren zwei darüber heben und das gleiche auf der rechten Seite die Gummis nach links und die unteren zwei darüber Nun über diese drei Stäbe einen weißen legt diesen zwei mal wieder darum Drehen noch einmal Nun dreimal blau 1 1 2 3 alles darüber heben 1 die unteren beiden die letzte Reihe noch weg streichen somit wäre unser Bild beendet jetzt wollen wir das Stück noch herunter bringen dafür hebt ihr die hinteren Gummibänder auf die vorderen Stäbe nehmen nehmen nach vorn bringen Nun wollen wir das Stück abblumen Es befinden sich nun auf jedem Stab Es befinden sich nun auf jedem Stab 4 Gummis Ihr geht nun in den ersten in den ganz rechten durch die oberen beiden holt die unteren beiden heraus bringt sie nach links Nun geht ihr wieder durch alle oberen und holt nur die unteren zwei heraus und auch nach links das ganze noch einmal durch alle hindurch die unteren beiden herausholen Nun noch einmal zwei blaue Gummis und diese beiden zieht ihr nun durch die letzte Schlaufe geht mit euren Haken hinein holt diese beiden zieht sie durch auf den Haken und nun wieder die vorderen beiden durch die hinteren zwei hindurch ziehen so dass sich diese Schlaufe wieder bildet und den Gummi festziehen Nun könnt ihr das ganze Stück abheben den Loom beiseite legen nur noch alles in Form bringen jetzt wollen wir unsere Gummis noch verstecken auch diesen einen weißen der ein wenig lockerer ist geht da einfach hinten durch ein paar Gummis durch und zieht diesen einen und schon ist er fest geworden das gleiche machen wir jetzt mit den Schlaufen geht einfach durch ein paar Gummis durch und holt euch von dieser Schlaufe eure Gummis und durchziehen solange bis er versteckt ist und nun noch einmal am Kopf auch wieder durch ein paar Gummis durchgehen und die zwei nach unten ziehen und dann die Und wenn ihr alles versteckt habt, habt ihr euren fertigen Vogel. Ich wünsche viel Spaß beim Nacharbeiten und wir sehen uns im nächsten Video. Tschüss!